Okay Leute, also wir sind jetzt wieder hier, wo wir beim letzten Mal schon waren, auf dem Berg. Wir wollen heute wieder hochgehen. Erstmal Hallo von mir. Wir gehen heute wieder auf diesen tollen Berg hier. Und ja, willst du es erzählen oder soll ich es erzählen? Ja, wir bauen uns halt oben auf jeden Fall ein wenig Lager auf. Mit Decken und halt, keine Ahnung, am Lagerfeuer auf jeden Fall noch. Und dann schauen wir mal, was noch kommt. Tut mir leid. Wir sind jetzt gerade wieder auf diesem Weg. Da vorne war es, glaube ich, wo es hochging. Bin mir nicht sicher. Falls übrigens wieder irgendwo, upsala, irgendwie der Fokus oder so nicht passen sollte, beziehungsweise die Belichtung, dann tut mir das leid, weil wenn ich das jetzt hier so selber halte, dann kann ich das nicht sehen, weil die Alpha 7 keinen drehbaren Bildschirm besitzt. Ich bin vom Schnaufen, ne? Das wird lustig später mit den anderen. So, wir sind jetzt oben und hier ist die Wiese und der geile View. Hier geht's da dann hoch, da machen wir dann so ein kleines Feuerchen und so. Ja, da ist da oben. Übrigens sollte ich vielleicht die Musik mal ausmachen, weil sonst gibt's wieder einen Strike. Immer Feuerzeug, ja. Ich mach ein bisschen höher, als ob der noch ganz ist. Da sind noch einige ganz. Echt? Oder ich mach an. Ich höre es auf jeden Fall hoch. Ui, da fliegt's. Der Klassiker. Auf jeden Fall gehen wir da auch. Gönnt ihr mal. Diese Strahlen. Gönnt euch. Nice. So, und hochrennen, sonst rutscht man hier nämlich volle Kanne ab. Aber ganz ehrlich, dafür lohnt sich's. Hierfür lohnt sich's allemal. Ja, auf jeden Fall. Aber ich hätte es da vorne noch weggemacht, damit wir da noch einen nicen View haben. Es gibt jetzt dann auch gleich eine Timelapse, wie wir das Ganze hier ein bisschen bearbeiten. So kleine Stellchen machen. Ich würde Ladestelle da machen. Ja? Ja, bitte. Ja, Sonst sieht da das das so Lagerfeuer würde ich machen, hier würde ich das Lagerfeuer machen. Nee, da hinten wirklich, sonst sieht man das so auffällig. Ja, den Rauch sieht man so oder so. Ja, dann machen wir hier das Feuer und dann setzen wir uns da, dass wir in die Richtung hier schauen. Ja, sozusagen. Okay, auf jeden Fall Timelapse, bis gleich. Du da auch richtig ein Gesicht? Ja. Echt? Ja, sonst wäre es ja scheiße. So Leute, das war's jetzt hier aus dem Schnitt gerade raus. Ich bin leider nicht mehr dazu gekommen, beziehungsweise wir sind leider nicht mehr dazu gekommen, noch irgendwas zu filmen, weil, wie ihr wahrscheinlich gehört habt, haben wir noch ein paar Leute
eingeladen und mit hochgekommen sind. Und falls ihr euch fragt, warum ich diese Mütze mal aufhabe, es liegt ganz einfach da drin. Das Wochenende ist, ich habe keinen Bock, meine Haare zu machen, ich aussehe wie eine Missgeburt und deswegen habe ich diese Mütze auf. Leider haben wir da halt nichts mehr gefilmt, aber ja, sowas wird wahrscheinlich öfters mal kommen, dass wir einfach so ganz kurze und eher nicht so gut geschnittene Vlogs, sage ich jetzt mal, machen. So wie den davor zum Beispiel. Und ja, ich hoffe, euch hat es trotzdem gefallen. Lasst doch gerne ein Like und ein Abo und bis zum nächsten Mal. Ciao.